Die Reise in den Norden ist gestartet und damit hatte Max am ersten Tag nicht gerechnet. Alles gepackt, ab ins Auto, auf die Autobahn und schon waren wir am Geiskopf. Max konnte es gar nicht erwarten, rauszukommen. Noch eine kleine Stärkung, Stück Käse und dann... Und damit hatte Max nicht gerechnet. Am Fuße des Geiskopf gibt es 3 wunderschön angelegte Cross-Country-Days, die vor allem in der Abendsonne nach einem so langen Tag im Auto mega viel Spaß machen, um sich als Traildog nochmal richtig auszupowern.